Blue-Pokal, die Pferde in der Kastanienallee unterwegs. Die Spitze geht an Shiny Blue an der Innenseite mit Remino, die beiden vorne. Dann der Favorit, SoSmart in dritter Position. Wayne of Gold ist an der Innenseite dran, ist dichter auf als Vierter. So geht es bei Rechtslotterfahrt durch die Gegenseite. Remino hat jetzt alleine die Spitze genommen. Remino dahinter, SoSmart im Nachsetzen, gleich mit dabei. Bobby Dick verbessert sich in den Shiny Blue dichter auf mit Wayne of Gold, die sich jetzt auch mit nach vorne schiebt. Aber Remino geht vor der Konkurrenz, führt mit drei Längen jetzt vor SoSmart. Remino vor SoSmart in den Wayne of Gold im Nachsetzen dritter. Viertes Pferd, Shiny Blue, dahinter Bobby Dick. Und dann folgt Feier auf Anatolia mit Dreamworks. Am Schluss aktuell Prima Danone, hinten mit Eventnext. Es geht hier den Berkenau von vorne. Remino hat weiterer Vorteil, deutlichen Vorteil mit drei Längen. SoSmart ist zweiter, dann wieder die Lücke zu Wayne of Gold. Dann die nächste Lücke, das vierte Pferd, Bobby Dick. Dahinter an der Innenseite Shiny Blue, so geht es gleich in den Einlauf. Remino ist vorne, SoSmart rückt aber näher heran. Beide deutlich vor Wayne of Gold auf der Zielgeraden. Remino stiefelt weiter. SoSmart bemüht sich hier heranzukommen. Wayne of Gold in dritter Position zu sehen. Der Rest ist weit zurück. Prima Danone jetzt vierter, aber vorne Remino an der Spitze. Remino, Remino vor SoSmart. Remino an der Innenseite, SoSmart zweiter. Der müht sich redlich, aber Remino kann zulegen. SoSmart probiert ja alles, noch einmal die Partie zu drehen. Aber Remino, der geht immer weiter. Remino vor SoSmart, die letzten Meter. Dann Prima Danone jetzt dritter. Remino gewinnt für den Stahlbrockhof. Remino mit Eddie Pedroza. SoSmart zweiter. Prima Danone auf Platz drei. Dann Wayne of Gold. Dreamworks fünftes Pferd. Dahinter Bobby Dick. Remino ist vorne. SoSmart rückt aber näher heran. Beide deutlich vor Wayne of Gold. Auf der Zielgeraden. Remino stiefelt weiter. SoSmart bemüht sich hier heranzukommen. Wayne of Gold in dritter Position zu sehen. Der Rest ist weit zurück. Prima Danone jetzt vierter, aber vorne Remino an der Spitze. Remino, Remino vor SoSmart. Remino an der Innenseite. SoSmart zweiter. Der müht sich redlich, aber Remino kann zulegen. SoSmart probiert ja alles, noch einmal die Partie zu drehen. Aber Remino, der geht immer weiter. Remino vor SoSmart, die letzten Meter. Dann Prima Danone jetzt dritter. Remino gewinnt für den Stahlbrockhof. Remino mit Eddie Pedroza. SoSmart zweiter. Prima Danone auf Platz drei. Dann Wayne of Gold. Dreamworks fünftes Pferd. Dahinter Bobby Dick. SoSmart rückt aber näher heran. Beide deutlich vor Wayne of Gold. Auf der Zielgeraden. Remino stiefelt weiter. SoSmart bemüht sich hier heranzukommen. Wayne of Gold in dritter Position zu sehen. Der Rest ist weit zurück. Prima Danone jetzt vierter, aber vorne Remino an der Spitze. Remino, Remino vor SoSmart, Remino an der Innenseite. SoSmart zweiter. Der müht sich redlich, aber Remino kann zulegen. SoSmart probiert ja alles, noch einmal die Partie zu drehen. Aber Remino, der geht immer weiter. Remino vor SoSmart, die letzten Meter. Dann Prima Danone jetzt dritter. Remino gewinnt für den Stahlbrockhof. Remino mit Eddie Pedroza. SoSmart zweiter. Prima Danone auf Platz drei. Dann Wayne of Gold. Dreamworks fünftes Pferd. Dahinter Bobby Dick. Remino ist vorne. SoSmart rückt aber näher heran. Beide deutlich vor Wayne of Gold. Auf der Zielgeraden. Remino stiefelt weiter. SoSmart bemüht sich hier heranzukommen. Wayne of Gold in dritter Position zu sehen. Der Rest ist weit zurück. Prima Danone jetzt vierter, aber vorne Remino an der Spitze. Remino, Remino vor SoSmart. Remino an der Innenseite. SoSmart zweiter. Der müht sich redlich, aber Remino kann zulegen. SoSmart probiert ja alles, noch einmal die Partie zu drehen. Aber Remino, der geht immer weiter. Remino vor SoSmart, die letzten Meter. Dann Prima Danone jetzt dritter. Remino gewinnt für den Stahlbrockhof. Remino mit Eddie Pedroza. SoSmart zweiter. Prima Danone auf Platz drei. Dann Wayne of Gold. Dreamworks fünftes Pferd. Dahinter Bobby Dick. Wolf. ... ... ...